Ja, ja. Wobei, nicht drum, das ist. Ich mein, wer im Weg steht. Herr Oberst? Sind unterwegs. Wir sind bereit. Halt! Artillerieziel erreicht. Artillerie ist bereit. Naja, die schleppen mit um. Neue Befehle? Am Reparieren. Ja, richte mol die Brück. Da mein ich, kennt die aus. Artillerie ist bereit. Also, mol langsam, aber sicher kemmen mer viere. Artillerie ist bereit. Da is immer die Reparatur noch drin. Die braucht ich nimmer. Und das Brückchen dort unten, wenn sie kapern. Wobei es eigentlich wurscht is. LKW bereit. Ich will mit drauf, oder? Sind unterwegs. Haben wir noch ein Brückchen? Nimmer, oder? Neue Befehle? Zu Befehl. Artillerie ist bereit. Da wollen wir mal durch. War aber nicht der Plan, gell? Pass auf, die sind ausgezogen. Das bedeutet, wir können rübersetzen, oder? Langsam. Und die Maschine jetzt? Ja. Dann schießt mal bis dorf. LKW bereit. Okay, Buam. Die Brück is auch hie. Oh Scheiße, schau mal das an. Einheit bereit. Der Rifleman mit nicht. Artillerie ist bereit. Das sind die zwei, sind die Dummi immer. Schaut mir ja nichts aus, gell? Ein Moped, oh Gott, bei dem Chaos, gell? Da wird nichts mehr. Einheit bereit. Herr Oberst. Los, los, los! Mopeds, vier da. Einheit bereit. Angriff! Das ist ja nicht klappt da. Schneller! A Blut brauch ich. Artillerie ist bereit. Bereit zum Angriff. Ja gut, do hinten einzufliegen is nicht drin, gell? Mit dem Bomber. Los, los, los! Los, los, los! Kuckuck. Da sind sie rum. Ja. Ja gut, die sind die Dumme, gell? Ja. Schau mal da hinten. Löscht sie aus. Tötet sie! Vorwärts! Herr Oberst! Ja, ihr seht schon, gemeingefährlich. Aber theoretisch könnte man mit die Panzer beziehungsweise mit der Artillerie do umrucken. Ich glaub, da hinten passiert noch nix. Oder möchte durchbrechen. Einheit bereit. Mein Grüppchen 8. Wobei mit dem Stück. Einheit bereit. Haben wir keinen Panzer 4? Ein lockerer Panzer ist nicht drin, gell? Einheit bereit. Weiter geht's. Einheit bereit. Der Panzer 1. Motor ab. LKW bereit. Sanitäter bereit. Wir sind bereit. Weiter geht's. Aha, er kommt wieder, ja. Oh, Scheiße, schau mal die so. Und da muss ich nur durch, gell? Denn er wollte in den Westen. Und mit dem Westen meint er wahrscheinlich die da hinten. Schneller! Oh, Baby. Rasch zurück. Los geht's. War nicht der beste Plan. Ja. Schneller! Komm, wir sind durch. Mit dem Moped. Schnell! Rasen und ballern. Also noch getroffen, gell? Erstaunlicherweise. Aber sie kamen durch die Wälder. Расчёт, к бою! Feuer! Scheiße, gleich wieder besetzt, gell? Bomber hab ich zwei Ladungen. Bringt ja grad nix. Bereit zum Angriff. Aber mit dem Kommando, ich mein, ich komm nicht durch, oder? Aha, wer ist das doch? Einheit bereit. Feuer! Batterie ist bereit. Feuer! Artillerie ist bereit. Родину! Выходи быстрее! Ziel markiert. Ja gut, mit dem Kiwi, den komm ich nicht durch. Und mit dem aa nicht. Wir sind bereit. Schneller! Sanitäter bereit. Wird gemacht. Räumen Stellung, Sie kommen. Ich glaub, die möchten sich vorstellen. Artillerie ist bereit. Ja gut, man müsst ja gut Stück viere, gell? Da kommt der hinten gerne. Oh Scheiße, ich bin ja alles aufgescheucht. Wir sind safe. Das macht die! Neue Befehle? Zu Befehl. Pioniere bereit. Ja, Reparatur oben, du. Artillerie ist bereit. Er wird ein bisschen bleihaltig. Mit dir. Artillerie ist bereit. Wir sind safe. Ziel markiert. Ah, der Sniper ist gleich dabei. Einheit bereit. Экипаж, Feuer! Einheit bereit. Los geht's, Feind in Sicht. Schneller! Jawohl, Mann. Die Verteidigung hält. Oliver, hat er was? Schick's auf. Dann verschrott ich schon. Wir sind bereit. Bereit. Экипаж к бою! Herr Oberst! Schnell! Ziel markiert. Artillerie ist bereit. Hey, bumm. War nicht geflogen. LKW bereit. Sind unterwegs. Jawohl. Artillerie ist bereit. Экипаж к бою! Artillerie ist bereit. Pioniere bereit. Komm, wir gehen mit rüber. Einheit bereit. Herr Oberst, ja. Pioniere bereit. Экипаж к бою! Artillerie ist bereit. Wir sind bereit. Artillerie ist bereit. Artillerie ist bereit. Мужики, быстрее! Alter, die kutschen hinten umeinander. Ja, was ein Hamper, oder? Ja gut, das hält sich in Grenzen. Grad die Sicht da hinten muss ich selber gehen. Wir sind bereit. Weiter geht's. Wir sind bereit. Ja. Schnell! Artillerie ist bereit. LKW bereit. Sind unterwegs. Wird gemacht. So, da kommt jetzt die Verstärkung. Ja, wie praktisch. Krieg ich ja was. Ich glaub, da darf ich nix erwarten, oder? Der General, oh Gott. Der unten da drunter, oder was? Oh, Scheiße. Ich glaub, die möchten was. Einheit bereit. Feuer. Der Tiger ready. Los geht's. Wir sind bereit. Motor an. Bei der Wohnung oben. Zur Verteidigung. Artillerie ist bereit. Bruder, warte mal mit den Raketen. Neue Befehle? Einheit bereit. Artillerie ist bereit. Ziel markiert. Wir sind bereit. Verstanden. Löscht sie aus. Экипаж, Feuer! Feind in Sicht. Weiter geht's. Feind in Sicht. Pioniere. Alter, wer der Depp mittendrin, gell? Wir sind bereit. Neue Befehle? Der fix von Victor. Wenn man diese Deppen an der Front. Artillerie ist bereit. Einheit bereit. Feind in Sicht. Мне брать! Also Mona ist erfolgreich verschrottet. Neue Befehle? Am Reparieren. LKW bereit. Mit den LKW wieder durchsausen. Ich mein, ich schaff das nicht, oder? LKW bereit. Ich glaub, so schnell is er nicht. Weil er bis da hinten kommt. Und dann mit den Raketen reinhaut. Neue Befehle? In Ordnung. Werd's versuchen. Einheit bereit. Los, los, los! Einheit bereit. Bei mit dem Feuer. Sie wünschen? Sie wünschen? Sollt ich mi aussteigen, du? Herr Oberst! Mit den Kommandos. Kann ich mit den Kommandos bis do hinten durchmarschieren? Ich glaab, das muss ich ausprobieren. Vorwärts! Ich hab die ganze Mountainsticker in die Mäherei. Und schnelle Mann sin se. Ja. Vorwärts, Kameraden! Ja. Ja. Guck, guck, ihr Russen. Da bin ich wieder. Ja gut, so mit die Munition geht er nicht aus, gell? Weil er jede Menge Nachschub hat. Ja, die Tank gar nicht. Der trifft wie unser. Bereit zum Angriff. Ja, gut getäuscht, gell? Wo Schuss dann haut der Hosen. Feuer frei! Löscht sie aus! За Родину! Für unser Vaterland! Vorwärts! Löscht sie aus! Schnell! Artillerie ist bereit. Die Bude do, reißen wir um. Bereit zum Angriff! Schnell! Oh, Freunde, wir kommen. Geschwind. Bereit zum Angriff! Haben die Granaten, dicke? Vorwärts! Für unser Hey, Jungs, jetzt geht da hinten los. Feuer frei! Aber man sieht gut. Oh, Scheiße. Ja gut, meine Kommandos verschrottet. Aber Verlust hat er nimmer müssen. Einheit bereit. Artillerie ist bereit. Pioniere in Ordnung. Bereit. Werd's versuchen. Sie wünschen? Ja, ich wünsche. Einheit bereit. Herr Oberst? Freiwillige brauch ich. Herr Oberst. Bergmutter. Wenn er do uffie geht, is er drum sicher. Da bin ich schon seit 1,5 Stunden unterwegs, gell? Dann bin ich von da hinten noch rausgekommen. Ja. Aber wieso, wenn ich die Kart nicht aufdeckt hätt, da wär die noch schlimmer dran. Ja. Los, los, los! Und dann kommt da einer. Ohne dass die gut machen. Ja. Schneller! Ich zoome nach. Ist doch gut. Bereit zum Angriff. Los, los, los! Schnell! Aber da drum, hä? Was sagt der dazu? Kein Beschuss? Herr Oberst? Da könnte man theoretisch was Artillerie drauf packen. Aber bei dem Tempo fahrt die davor schon. LKW bereit, unterwegs. Los geht's.